Also theoretisch würde das gehen, ja, aber das würde einfach unglaublich krass viel Arbeit erfordern. Den einzigen, oh Leute, noch ein LCS-Spieler. So, jetzt mal gucken, ob er so gut ist wie, wie Boxer. Oder ob er besser ist. Ich hoffe, er ist besser. Das ist Caps. Leute, easy. Ja, jetzt haben wir gleich zwei LCS-Spieler gleichzeitig im Team. Oh, warte, Leute. Telefon wieder. Ja? Fenerik Team-Manager. Ja, du schaust mir, ja, normal schaust du meinen Stream. Ich bin ja upcoming talent Talent und so, ne? Äh, soll ich ihm das echt sagen? Bro. Bro. Bist du sicher? Ja, pass auf, die Gegner sind noch eh alle squishy, ne? Dann kann ich das eben auch nochmal ändern. Zack, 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 zack. Warte, soll ich ihn jetzt echt... Ja, okay, komm. Okay, komm, weil du's bist. Ah, dir haust du rein. Caps, go back to Fnatic. They really need you. Fnatic-Manager. Spaß. Ah, Leute, komm, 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 komm. Ne? Vier LCS-Spieler. Auf mein Nacken. Ne? Max Lohr von Dingens. Von Misfits. Äh, Promise Q, der Spasti. Der, äh, Ersatz-Support von G2. Äh, ne? Äh, Carbo, Top-Laner von Vitality. Und Caps, Mid-Laner ebenfalls von G2. Ich sehe auch von deiner Schullaufbahn. Ich hab angefangen, Drogen zu nehmen. Ich hab Rap angehört. Und dann irgendwann wurde ich zu Haftbefehl. Das ist alles, was du wissen musst. Bro, was ist das für ein Kack-Leash? Woaah! Ey, warte, sein Red ist da. Warte, Caps hat Opio. Hallo, da. Wait, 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 what? Scheiße, sie ist ne Pinkwater. Ey, yo, er hat so viel Angst vor mir, dass er nicht herkommt? Ja, moin. Hallo, Motherfucker. Nein, scheiße. Ah, er hat so knapp überlebt. Echt? Hier ist nichts da. Ah, schade. Der Ding ist, wird wahrscheinlich bald oben sein. Oh, hell no! Yep. Scheiße, jetzt würde ich aus und umgehen sollen. Oh, nice. Oh, ich komme einfach nicht ran. Ich komme da halt einfach nicht ran. Snackt er mich? Kriege ich ihn noch? Oh, immerhin. Hier rein. Nein, ich werde insta- Hey, Caps, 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 Bro. Bruder, du bist der einzige Grund, warum ich da überhaupt erst reingegangen bin. Digga, get the fuck out of my jungle! Oh, du mein Jungle! Also, Leute, der Silphman ist zurück! Wow, 25. Minute Dustblade, viel Batman. Hä? Hä? Äh, Klett ist da viel zu früh reingegangen. Hätte er ein bisschen gewartet, sodass wir zu fünft drauf kollapsen können, wäre das viel cleaner abgelaufen. Aber hey, wir haben trotzdem den Fight gewonnen. Okay, Leute, wir gehen GA. Da kann ich wenigstens, nachdem ich geintet habe, nochmal inten. Hey, yo! Gonesh, Gonesh, Gonesh! Okay... Oh, shit! Das ist real, Damage! What?! Ey, warte, ich kann der Spectre on! Die werden gleich reconnen wollen. Ich muss jetzt zu sein. Das war nur dafür, darum, die Records aufzuhalten. Oh, shit! Wir gewinnen! Wir gewinnen! Ich habe diesen Sieg nicht verdient! Ey, Leute, ich glaube, das Geheimnis ist es bei mir, schlecht zu spielen, zwei LCS-Spieler im Team zu haben und dann gewinne ich. Denn in den Games, wo ich gut spiele, intet an sich mein Team. Get on my horse. My horse is amazing. Ich will die Krabbe. Ich hoffe, ich werde nicht gecountergegen, denn ich habe gar keine Lane-Prios und ich glaube, ich würde dann deswegen sterben. Get on my horse. My horse is amazing. Ich mache einen Double-Kill und der Kha'Zix ist oben. Er hat keinen Blue-Buff, das heißt, seiner ist noch da. Er hat 12 CS. Ich glaube, er hat gerade drei Camps gemacht. Oh, Gott, sehe ich nicht gut. Oh, shit! Der Silverman trifft die Bohler! Digga, die... Ist er fein? Bro! What the fuck? Is he doing this? What? Is he doing... What? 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 He he... Äh... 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 Brennt er aus, brennt er aus, brennt er aus, brennt er aus, brennt er aus! Deine Mutter hat zwei HP, er brennt mich aus! Zwei... Drei! Aua, ich habe mein Wege zu an! Brennt er aus, brennt er aus, brennt er aus, brennt er aus! Hat ein kleiner Pimmel! So kleiner Pimmel! So kleiner Pimmel! Ich will nicht mehr. Ich will nicht mehr.